Pascal, Taschengeld. Das hat irgendwie immer geholfen. Ich habe ein Osterei getropft. Aber sag ich, das hat wohl geholfen. Das ist wieder der Brüller. Oh je, Emily. Pascal. Richtig. Ich glaube, ich muss die Gabi nachher rausschneiden irgendwie. Was, mich willst rausschießen? Nein, bin doch am Aufnehmen, Gabi. Oh! Du Sau, du! Du Sado, Dreckige. Mal gucken, ob es mal... Pascal. Oh, war das so göttlich, Mensch. Pascal, Taschengeld. GPs aufladen. Ultrascrolls kaufen. Ich hab erst Nacken bekommen. Kann man das wirklich essen? Ja, das ist Mauern. Was ist das? Mauern. Ach so, ja. Und dann nicht mal. Pascal. Hat die Daisy wieder einen Spieltag gefunden? Ja. Pascal. In welchem Regenwald sitzt du? Pascal. Pascal, die schnarcht so laut. Pascal. Pascal. Komm zu uns. Ich muss heulen. Oh, Scheiße. Pascal. Aha. Das Geilste ist, der gibt noch voll Antworten. Pascal. Wenn ich heute Albträume habe, ist das Sven schuld. Nein. Doch. Ich hol dich dann. Du Ferkel. Hallo, ich habe gesagt, ich hol sie und nichts Schlimmes, Versautes, Verdrecktes und das so. Pascal, da. Was? Du hast ein Level up, GZ. Pascal. Ich hab nix. Oh, meine Mutti ist hier. Da wusch, was ist denn das für eine Idee? Ja, mein Schatz. Was hat die gesagt? Omi zu dir? Mami. Ja, ich habe Omi verstanden. Also, ich würde mir Gedanken machen. Ich werde dir gleich eine Omi geben. Komm doch, komm doch. Hättest du gern, hättest du gern. Ich komm, wann ich will, so. Nee, du kommst, wenn René will. So. Nee. Nee.
Wo ist denn André, die Sau? Essen. Beziehungsweise auf Essen warten. Sven, bring mal Pascal noch mal zum Leben oder zum Schnarchen. Pascal. Mach weiter. Pascal. Pascal. Pascal, Level up. EZ Pascal. Z zum Hero. Normal müsste jetzt wach werden. You are the best hero of Steve Walker. You are ready to rumble! Ach Mann, jetzt schnarcht er nicht mehr. Jetzt hat er uns das Spiel verdorben. Du Sato, du Dreckliche. Okay. Okay. Abusch. Okay, der kommt schon wieder. Was? Wer werben? Ich hab gesagt, okay, der kommt schon wieder. Komm, mein lieber Gamer, schlaf jetzt schnell ein. Komm, mein lieber Gamer, schließ die Äugelein. Der Tag war schwanger von Aggression, Mut und Heldentum. Schnarche mal und grunze laut und dreh dich noch mal um. Und denkt daran, was auch immer ihr hört, wer nachts nicht schläft, ist dumm.